Das hier ist der Tequila Watermelon Smash. Wir geben 6 Wassermelonenstücke und optional 2 Korianderstängel. Ich weiß, viele mögen kein Koriander. Ihr verpasst was in unseren Shaker und zerstoßen das Ganze dann. 6cl Tequila, 3cl Zuckersirup, 3cl frisch gepressten Zitronensaft, 2-3 Spritzer Angostura Bitter und Eiswürfel. Wie immer wird das Ganze einmal gut durchgeshakt und doppelt in ein mit Eiswürfeln gefülltes Glas abgeseit. Jawohl, fresh. Gönnt euch mal die Farbe, sehr schön das Ganze schmücken wir noch und gönnt euch. Cheers!